Salli zusammen! Geile! So, wir fangen mal an mit dem Let's Sinnlos Play vom Realm of the Mad God. Genau. Ein kostenloses MMO Game, Billig Game aus dem Steam. Wo süchtig macht wie GC. Genau. Also am Anfang verschreckt man ein bisschen, wie es aussieht. Aber es ist eigentlich noch ganz geil. Und wir haben das zufällig mal entdeckt. Hey, da kannst Ja. Da kann man sich färben. Hure geil. Das habe ich auch erst jetzt herausgefunden. Also aber wie gesagt, ja, ich bin jetzt im Game. Im Haufen rennen. Hure cool, man kann sich färben. Also man kann das bei Steam gratis abladen. Ein Free-to-Play MMO, wo ziemlich Schrecklich lustig ist. aussieht. Ja, schon. Also am Anfang sind wir auch verschrocken, aber wir haben es gestern mal angespielt. Und es ist relativ spät geworden, weil wir uns nicht mehr haben können losreissen von diesem huren scheiß Game. Wir haben jetzt da bereits, ich habe jetzt Level 10, habe einen Priester. Und du hast, was hast du? Ein, Ich habe den Kriegermann, Level 16. Genau. Und es gibt irgendwie, was gibt's? 4, etwa 11 oder 12 verschiedene Klassen, glaube ich. Jupp. Und muss immer mit jedem Level, also beim ersten Charakter haben wir Level 5 müssen erreichen, dann haben wir den nächsten freigeschaltet und so weiter. Also wir müssen jetzt Level 20 erreichen. Und dann haben wir den nächsten freigeschaltet. Ja. Also ich kann, wenn ich, de, ich habe jetzt den Priester, ich kann, glaube ich, den Nekromant oder was das ist, habe ich nachher. Ja, Was tust du denn freischalten? Ich weiß gar nicht mehr. Der Ritter, glaub, gell? Das kann sein, ja. Ja. Und das Geile ist, was noch ziemlich heftig kann sein, was noch wahrscheinlich der ein oder andere PC könnte kosten. Wenn man stirbt, ist der Level weg. Das ist ja so. Er ist weg. Und darum musst du mich jetzt beschützen, Mann, wenn wir gehen kämpfen. Ja, du musst mich beschützen, ich tu dich einfach heilen. Ja, eben, aber du musst mitkommen. So, ich muss jetzt da schnell Fullscreen reinhauen. Also, Haufen nennen. Gehen wir in Gin. Gin, Gin. Wo siehst du Gin? Was man noch muss dazu sagen, leider habe ich nicht meinen Namen. Weil das Video läuft, das Game läuft eigentlich einwandfrei. Ziemlich ordentlich. Wir haben bis jetzt noch keinen einzigen Bug gehabt, gell, im Game selber. Nicht. Einfach das Menü ist einfach verschissen. Meinen Namen kann ich nicht ändern. Ich kann das Feld gar nicht, leider. Also ich bin der Forf. Welche Höhle rein willst? Gin, also Dijinn oder irgend so ein Quatsch. Wo hast du die gefunden? Rechts. Piu, piu, piu. Ah, Gin, da. Piu, piu. So. Yeah, Sally! Also gehen wir mal ein bisschen metzeln. Es gibt keine Quests in dem Sinn, man muss einfach nur tätschen. Was aber noch erstaunlich ist, es gibt Ausrüstung. Das finde ich eigentlich noch recht krass für so ein Game. Das ist ja so, ja. Kannst recht viel machen eigentlich. Ja, schon. Ja, ich denke, wir gehen ein bisschen ins Innere, hä? Oder ein bisschen die gröberen. Ja, ist ja so. Kleine da, die sind nicht wert. Hinten dran. Oder wir gehen zum Baum. Mir zeigt einen Baum an als Quest. Schon, mir so ein grosser Typ mit einem Schläger in der Hand. Ja, der ist auch zu gross für mich. Salut zusammen. Salut zusammen. Piu, piu. Das ist einfach göttlich. Ich glaube, zum Zuschauen ist das ein Game, denkt man sich, oh Gott. Gell? Das Gefühl habe ich eben auch. Aber zum Gamen ist es geil. Das macht einfach süchtig, Mann, weil du willst immer aufsteigen und aufsteigen und ja nicht sterben und bessere Schwerter finden und keine Ahnung, ey. Macht einfach süchtig, Mann. Hure Drecksgame, ey. Aber eben. Die einfachsten sind manchmal die besten. Das ist ja so. Kennen wir ja schon. Ja, von einem anderen wunderschönen Spiel. Da, Mann, so ein huere Viech. Käfer, Käfer, Käfer. Viechkäfer. Kiefkäfer. Kiefkäfer. Da ist ein grosser Hur. Oder? Ah nein. Stirb! Hure Peter Pan. Panne Peter. Panne Peter. Yeah. Oh. Sterbit! Ja. Ja, aber ich denke, man muss das Game eigentlich selber wirklich mal ausprobieren. Das ist es Das so. Gute ist, man hat sie 5 Sekunden abgeladen und kann game. Ja, es ist irgendwie 60 Megabyte groß oder Ja, schon. Also wenn man nichts zu tun hat. Schon so. Und es sind hure viele Leute, die spielen irgendwie, nicht? Ja, schon, es hat ja auch recht viele Server. Es hat sicher etwa 10 Server oder noch mehr. Ja, voll. Wow! Da bei mir sind gerade anders Gegner. So. Was sind das für eine komische Sachen? M, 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 M. Rem, Rem, Rem. Röm, Röm. Ja, die sind wie ihre Motoren, nicht? So. Rem, Rem. Keine Ahnung, ich spiele auch nicht Ton. Was? Der 8-Bit-Sound musst du auch mal hören, hey, es geht nicht. Nein, das geht viel zu fest auf die Nerven. Nein, das ist geil, der Sound so di, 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 di. Wenn er schießt, so piu, piu. Oh, da so ein Skelett, so ein Skorpion. Ein Krabbenmann. Ein Helm. Was ist das für ein Helm? Drei. Hey, der ist besser als meine. Geil. Krass. Stirb, du Wüstling. Wüstling! Fäustling. Oh, da kann wieder anders viel, hey. Geiles Sieg. Aber alles so Güssel, ne? Ja, schon. Hör ich drauf, da schiessen. Wo bitchlist? Sally! Elli! 30, und da habe ich viel besser da. Und irgendwie die Runden da, ich weiss gar nicht, sind die eigentlich unendlich, die Huren Maps? Ich glaube es. Also wir haben aber noch kein Handy erreicht bis jetzt. Das ist ja so. Und wir haben ein paar Stunden gespielt gestern, ne? Chanson. Das sind etwa 4 oder so gewesen am Stück, oder noch mehr? Ja, das ist schon so. Du musst einfach giessen und brüllen, wenn ich dich muss heilen, gell? Ja. Da haben wir jetzt gar keine Energie ab bei diesen Gegnern, Mann. Ja, Entschuldigung, oder, wenn ich halt gestorben bin und jetzt so tief bin. Was hast du jetzt für ein Level? 16 oder was? Ja, jetzt die gleich 17. Wegen dem musst du eigentlich schon nicht gerade von mir abhauen, ehrlich gesagt. Ich hau nicht ab, Mann, ich bin am Fighten. Wo bist du? Ah, da unten. Ja, du bist ja abgehauen. Was ist das für ein Grusiger? Was heisst abgehauen? Ich bin immer noch am gleichen Ort. Yeah, Level! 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 Hey, so Hey, da eine Hase. Höhle! Eine Höhle! Eine Höhle! Oh, Eine Hohle! Holy Höhle. Ja, komm mit der grusigen Hure Gestalt. Ja, meine ist schon übergefallen. Der hat einfach geschossen, Mann, ohne dass ich gedrückt habe. Piu, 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 piu. Was hat's da denn? Ein Schwert. Und Rüstung. Na. Na. Du machst hier schon kaputt, gell? Dann tue ich da einfach ein bisschen. Ja. Weißt du, wenn du etwas Gutes für mich findest? Na. Okay. Ja, das Zeug, du kannst eh nicht brauchen. Ja, okay. Weißt du, was habe ich alles dabei, ey? Die gröbsten Sachen, Mann. Ja, aber die haben sind Last da, die Hurengegner, hey. Die sind peinlichst. Ich habe das Gefühl, die Höhle ist einfach ein bisschen kindisch, wo wir da sind, nicht? Also die Insel. Oder das Land da. Nein, wir müssen einfach ein bisschen weiter raus, Ui, glaub Level 17. ich. Ui. Hey, noch drei Levels, Mann. Ja komm, wir gehen da zum Chef hin, der gehen da sicher grad killen. Da, komm da, komm mit ein paar. Ein paar. Einen. Was eine? Bis du da bist, ist noch eine, ja? Keinen Plan hast, hey. Da ist, glaube ich, der Chef. Ja. Schaffst du noch allein oder musst du dir helfen? Bin ich Sissi? Hey, schau, schaff ich den allein. Oh. Ja, das hast du gestern auch gesagt und du bist gestorben. Ich wäre auch jetzt fast gestorben. Ah, schon. Nein. Da hat es ein paar Schwerter, 75, 120. Damage. Wo bist du? Meins ist 30 bis 210, Mann. Ja, und jetzt meinst du, bist du gut? Sicher, ey. Nein. Wo bist du? Da, ich Arr. Kommst du Wo bist bitte? du eigentlich? Komm. Weißt du, ich bin da alles am Abräumen, Mann. Und du, was machst du? Wartest du dort auf mich? Kommst du bitte? Ich komme da nicht durch, warte. Ja, aber kommst du bitte? Komm, put, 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 put. Put, put. Putti, put. Da ist die hure Höhle zum Rausflutschen. Jetzt gehen wir zu dem huren Chef da oben. Wo sind wir da? Jetzt sind wir an einem anderen Ort rausgekommen. Da zu dem Baum da. Der Baum geht tätschen. Was zeigt's mir für eine... Hey, mir zeigt so einen Tod als Boss, Mann. Okay. Langen schwarzen Umhang und eine weiße Grinde. Ja, das ist noch zu grob für mich. Aber ist geil, dass es sich im Level dort anpassen, hä? Ja, voll. Das ist gröber. Und man sollte mal so einen tätschen, Mann. Weißt du, gibt's Punkte? Oh, warte schnell. 4, 1, 10. Ah, Nee. ja, schon. Was meinst du? Ja, schon, aber wenn ich dort bin, sterbe ich einfach ein bisschen schnell, weißt du, verstehst du mein Problem? Meinst du? Ja. Los! Oh, da ist auch noch so eine gruselige Sicht. Hallo? Ich treffe nicht. Oh. So, sterbe ich ey. Kack da unten. Oh. Kannst du mir ein bisschen helfen? Da ist wieder so eine hure Kugel. Wo bist du? Ja, da. Hallo, was geht da unten? Oh. Zwei Kugeln, Mann. Die hure Kugel checken ich immer noch nicht. Ja. Das ist hure schräg. Ich glaube, das hure Bäumchen muss gerade da oben irgendwo sein. Es ist, glaube ich, nicht mehr so weit. Wo denn? Stirb! So. Da jetzt so ein Dinosaurier. Ein Dinosaurier! So ein hure möchte gerne Einhorn ist das. Das Kätzchen da. Oh, Kugel, Kugel, El Kugel. eine Kugel! Nehmen wir wieder einen bei uns, Mann. Ja, voll. Der Outtaker, ey. Geil. Scheiße. So, wo ist das hure Bäumchen? Hey? Und da hat es wieder so ein paar Idioten. So ein paar Vollhonks. Oh, der hat viel da. Was ist das da? Die huren Ringe sind krass. Hast du gesehen? 40 Leben. Mehr. Ah nein, MP. Ah nein, das ist Mana. Cool. Was bist du, hey? Was ist das für ein Bäume? Hast du eigentlich auch Mana? Ja, sicher. Und was ist denn dein spezieller Schlag? Brüllen, oder? Was? Hast du gesehen? Nein. Ah, schneller, glaub ich, wirst. Nein. Mama. Nein, ich habe so einen komischen Ausschlag nachher. Wow, was kommt? Wow, was ist da oben los, ey? Da oben sind so riesige Dinger, Mann, die herfliegen können plötzlich. Hilfe! Hilfe! Ich weiß es noch nicht. Was ist das da für eine Grusigkeit? Wey. Ja, hure stöhnt. Hure stöhnt. Da sind's, schau sie sich an, Mann. Wart, wart, wart. Wart doch ein bisschen, hey. Komm mal, wo bist du? Da. Oh shit, die hure Schüsse ziehen anders Energie ab. Hey, hör auf, hey. Ich wollte einfach nicht schon wieder von vorne anfangen. Ja, Wo ich bist auch du? nicht, Mann. Ja. Level 17. Kannst du mir auch ein bisschen helfen, oder? Ja, ich muss Ja schnell komm, dich heilen. behauen wir jetzt da. Ja sicher, aber ich muss schnell heilen. Ja, ich habe die ja jetzt gehabt. Ja. Gleich. Wow, da oben hat's 100 von denen, Mann, und Kugeln und alles zusammen, ey. Die geben aber schöne. Ah! Hilfe! Jetzt bin ich fast gestorben. Jetzt bin ich fast gestorben. Das ist so richtig. Aber so richtig fast so. Kann das sein, dass wir da ein bisschen in einem Kack drin sind? Ich habe ein bisschen Angst. Nein, Mann, zusammen sind wir gerade. Ja, da oben hat's noch ganz viel. Fuck. Hey, ich wollte einfach nicht sterben. Ja? Ich hab gemeint, du bist so krass, dann mach dich sicher mal. Ja, hallo, ey! Die sind Ja. anders. Du bist Krieger, ey. Ja, der schießt aber auch nur 2 Meter. Ja, aber nimmst dich wie eine Pussy, ey, nicht wie ein Krieger. Was Pussy, ey? Nicht Pussy, ey. Pussy? Pussy. So, komm. Weißt du, vor allem ich mit meinen huren Schüsseln. Das ist schon gekommen, ich geh drauf. Ja, warte, muss die heilen. Ja, eh. Ja, Das Zeug. ja, ich kann nicht so viel Mana. Du laufst aber auch rum wie eine hure Ja, ich muss Glück angestochene haben. hure Drecksau. Stirb! So, jetzt haben wir sie dann gleich alle, ey. Ich nehme mal da so einen hure Mana-Trank. Da hat es ja auch noch von diesen Siechen da. Ha! Der hat jetzt ausgesehen wie du. Habe ich dich jetzt gekillt? Huh! Ja. Das ist das. Oh, Kugeln, Kugeln. Oh. Kugel! Kugel! Die ist so föhrig, ey. Piu, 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 piu. Piu, piu. Billy Piu. Ja, genau, am Weg. Ah, die Hure Pudding da. Hey, das geht ja noch ewig, bis ich Level sowieso bin. Oh. So. Die können mir auch so schräg über die Geräusche. Da, oh, Achtung, El Kugler. El Kugele. El Roll. El Roll. Du schaust ein bisschen, gell? Ja. Das ist so göttlich. Das wäre geil, weil du bist nervöser dran als weiss nicht was für einen. Hey, Level 18, Mann. Fuck. Also so zur Info ich auch schon Level. Was habe ich gehabt? 22? Da bin ich auch gestärkselt. Hey. 22 ist mir egal, Mann. Ich wollte einfach 20 erreichen. Das ist relativ schade gewesen, habe ich also gefunden. Ja, logisch. Ja, aber eigentlich könnte wieder mal so ein Erdbeben kommen, ne? Ja, voll. Das wäre hure geil. Und da die Hure Instanz beamt werden. Dort, wo 1000 andere rum sind Ja, und so, schon. oder? Ah, da sind auch noch ein paar. Komm, gehen wir mit denen sicher mit. Da. Hallo? Ja, das wäre jetzt hure geil, Mann. Da hat es hure schnell zu erreichen. Ja, schon. Zerreicht. Zu erreichen. Das hure Mana dürfte ein bisschen schneller regenerieren. Kannst du ja Da auch ist er! Da ist er, der hure Kuh. Was, Fleisch? Fläschli. Sterbet! Ha, ich habe euch alle geheilt. Ohne mich wären jetzt alle gestorben, ihr hure Bastarde. Piu! Da, Quest. Der nächste, der ist, glaub, very. Wow. Und ich finde die Tiere so geil, die machen so geile Geräusche, Mann. Wuhu, wuhu. Wow. Ach, ich glaube, ich bin am Level gestiegen. Ist das möglich? Ich weiß es gar nicht. Was Das hast du für ein Level? Aha, Was hast du für ein Level? 13. Ja, bist ja mal schon weit, ne? Ja. Ja! Oh, gross, oder? Dinosaurier wieder. Ja, voll. Das sind eine grusig verschwommen. Die Gegner bestehen aus drei Pixeln, ey, die haben vier und fertig, ey. Nee, Ja, aber es langt, das ist das Traurige, es langt. Das ist so. Und auf der anderen Seite, wenn wir Games haben mit tödlichster Auflösungen und motzen dann rum, es ist ein Schatten zu viel oder zu wenig. Das ist schon so. Da ist noch ein Dinosaurier. Ein Dino, wo ist er? Dino, da bei mir und so einen grossen alten Mann. Mann. Der hat einen Pfeilwagen drin gehabt. Ein pfeiliges Bögli. Der hat jetzt Geldpunkte gegeben an den Drachen, er hat irgendwie 230 oder so. Okay. Hast du nicht bekommen, oder was? Ich habe es gar nicht gesehen gehabt. Ich weiß nicht, ob ich es mitbekommen. Also bekommen. Weißt du nicht, ob du es mitbekommen hast? Ja, weißt du, was ich meine, oder? Ja. Ja, jetzt sind wir wieder am Rand vom. So, weißt du. Die kindischen Gegner sind. Aber mir zeigt es da hinten irgendeinen so einen Doktor an. Also so einen huren Chief da. Ja, so gehen wir. Ja. Ein Dino. Wo? Ah nein, nur so einen huren komischen alten kosmischen. Nein, Ja, aber ist das eigentlich noch weiter weg? Ja, wo ist er? Keine Ahnung. Ich wollte das Erdbeben. Hey, da hat's ja anders Gegner. Hey, schau das an. Ja, zwei. Was, zwei? Hast du alle gekillt, ja? Ja. Ich, ganz allein. Aha. Energie. Gi, Energie. Energie! Wo bist du? Ein Du bist bisschen schon runter. weg, Mann. Jetzt siehst du, wie das ist. So, ich mach das nie. Oh, wieder so ein huere Terrorhas da. So ein Psychohas. Weißt du nicht? Ja, glaube so. Da bist du irgendwie übergegangen. Oh Mann, riesen Haufen Gegner, ey. Ja, ich bin jetzt Level 19. Da musst du kommen, ey, da spielt die Musik. Brau! Ja, aber jetzt eine andere Frage. Wenn du jetzt Level 20 hast, hast du diesen freigeschaltet. Und jetzt killst du den Level 20 einfach, oder was? Ja, sicher. Schon. Ja, der ist nicht wert, ey. Das ist schon ein bisschen drastisch. So. Ja, aber der ist wirklich nicht wert, Mann. Der Tu ist. dich mal zum Airport. Sally. Ja, schau da, Sally. wieder über Psychohaus. Ein Osterhase. Ein brennender Roter. Ja, aber ich tu den Priester, den ich spiele bis Level unendlich. Selber schuld. Ich wollte auch, wie heisst der also? Der Ritter. Nein, der Ritter ist schwul. Ja, warum tust du den freispielen? Ich kann nicht nur den, ich kann mehrere freispielen mit dem. Schon? Ich glaub schon. Hey, 19. Also nein, ich muss den Ritter, ich meine nicht so, ich muss den Ritter freispielen, dass ich überhaupt den nächsten kann freispielen Aha. Ja, und welchen willst du denn? Keine Ahnung, wie der heisst, Mann. Der schwarze Siech da mit dem schwarzen Mantel. Zauberer. Also ich. Also mich interessiert der, den ich freischalte mit dem, da, der hure Nekromant. Also eigentlich sind ja das so hure Beschwörungsfritzen da, aber ich glaube nicht, dass man das kann. Und irgendwie so einen Begleiter kann. Nein, eh nicht. Wäre zu krass. Das Wo wäre bist Da, was ist das? Du? Sumo-Ringer, ey. Was ist das? Der zeigt immer noch weiter runter. Hey, wo ist der Typ? Du, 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 du. Tü, tü. Der Sound, der ist. Hey, ein Tintenfisch! Ein Tintenfisch. Ein Tintenfisch. Nein, wir hätten dort oben müssen bleiben, wo wir vorher gewesen sind. Ey, dort ist es abgegangen. Ja. Sag dir's dir, wenn du das nächste Mal mit Level 19 stirbst. Nichts, ey. Ich habe jetzt Level 19, man, sterbe sicher nicht, ey. Ja. Nein, ich hab's vorhin mit Level 22 gerade gedacht. Und dann plötzlich ist schwupps gegangen und ja. Du könntest so nebenbei, dürftest auch mal ab und zu die Leertaste drücken, gell? Ja, aber die 50, ist so. 70. Ja, weil das macht Turbo Boost. Da kann ich schneller schiessen. Wir müssen jetzt Ah, mal dich drücken. betrifft das auch, oder? Ja. Ah, ich kugel. El Kugel. Das ist eben geil, alles, was du da so machst, geht auf alle. Das ist echt cool, ne? So, komm, ich will jetzt da schnell noch für das letzte sinnlose Play noch einen anderen Charakter nehmen. Wow! Hey, was sind das für Dinge? Komm die rauf, Mann! Hä? Lebst? Ja. Aber, wow, ich blinke, ich blinke. Wo bist du? Ich kann nicht mehr. Wo bist du? Gut, oh, ich hab zwei rote können nehmen. Hau ab, Scheissdreck, Mann. das ist jetzt fucking fuck knapp gewesen, ey. Hey, hau ab von dort, hey! Hey, ich habe jetzt alle meine Drinks verhauen, Mann. Ich habe wieder drei Viertel Energie. Was? Wow! Das ist jetzt böse gewesen, ey. Scheiße. Ja, aber wo bist du? Ich bin davon gerannt, Mann, wieder zurück. Warte, bist du in Sicherheit? Warte. Warte. Nein, bleib dort. Ah! Was? Kann ich mich zu dir teleportieren? Nein, warte schnell. Ich muss mich rausportieren da. Ah nein, warte. Ich sehe dich gleich. Also Port, komm zu mir. Kannst du zu mir? Ja, warte, ich komme zu Fuß. Wow, das ist jetzt. Hast du geblinkt, oder was? Ja, Mann, ich habe einen Millimeter Energie noch gehabt oder so. Wow. Ja, das wäre tödlich gewesen. Hey. Fuck, ey. Dafür habe ich jetzt fast Level 19 voll, mit den über 1000 Gegnern dort. Ich muss noch. Ich brauche noch ein Viertel, da habe ich's. Oh, was bist du, ein kleines Hure? Ciao, ey. Ja, aber das ist jetzt anders. Wenn wir dort runter, aber dort sterben wir ja. Ist das Nein, ein Boss von dir gewesen? Hat das sie dir angezeigt? Nicht, oder? Nein, jetzt zeigt es mir ein Auge an, als Gegner. Einfach ein grosses, rundes Auge. Okay. Wo bist du? Schon wieder davon gerannt, ey. Ja, Sorts, oder? Geht doch nicht. Mal! Los! Aua! Orangensaft. Orangensaft? Ja, was geht da ab? So, Wow, geil. Oh. Ja, kannst cool. du das brauchen? Nein. Ja, ich schon. Die sind nicht alle so krass wie du, oder? Aha. So. Jetzt habe ich's doch. Ich seh's schon, komm, bist einfach weg. Oder? Du kennst mich nicht mehr, oder? Ich seh's jetzt schon. Scheiß Typ, ey. Was? Kann man das eigentlich da nicht? Katzenstreu? Nein. Wow. Was, wow, ein kleiner Mann, wow. Von oben und unten, schau mal auf der Karte. Ja, die zwei, drei. Ja, du als Idiot, Ritter, irgendetwas oder was du bist. Idiotenritter oder irgendetwas? Ich bin nur ein armes Priesterli. Ich has jetzt gerade im Fall, ich has jetzt gerade. Es fehlt, weisst du, wie wenig. Hey, ich will das, was der hat. Schau mal, wie der schießt. So geil. Wer? Ja, das ist so ein hure Robin Hood da. Ja, aber schau mal, wie geil der schießt. Den hast ja du auch schon gehabt. Ja, aber der hat meine nicht so geschossen, Mann. Ja, weil du nicht so eine Waffe gehabt hast. Eben. Hey, eine Höhle! Ist da, Eine ja. Höhle! Oh, das ist mal eine neue. Hure schön. Warte schnell. Kommst du bitte rein, oder wie sieht das aus? Ich bin ja schon da, hey. Hey, ho, check the flow. Das Nicht macht so im Fall anders Schaden, gell? Schau dir. Ich hab's geschafft, ich bin 20. Ah schon, ja, dann. Wow! Ja, aber du musst mir jetzt noch schnell da durchhelfen, oder? Es hat anders viel viel. Ja, die Kerle sind böse, ey. Das säckelt einfach durch. Du, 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 du. So, was ist das? Wow, Was ist das? Das Ei? Ja, wenn du auf das Ei schießt, ist der durch sie. Ja, der poppt jetzt raus. Da ist noch eins. Hallo, was sind die dort im Ecken hinten? Aber kann dieser Typ nicht auf uns warten, Mann? Was ist das für ein Hurenpfosten? Ist noch einer dabei? Ja, es ist schon einer drin gewesen, Blinke, ich blinke, fuck, fuck, fuck. Kannst du mich heilen? Ja. Ja. Hast Ja, kannst du noch ein paar Mal? Ja, das ist gut. Oh. Jetzt wieder anders viel von diesen Siechen. Ja, das. Oh. Das ist übel schwer da, hä? Ja, das packen wir jetzt schon. Grusiges Würstchen. Ja, das gibt aber schon eine schöne Energie da. Also, Ping. Ja gut, zwar 3 XP, Mann, das ist zwar eine Hurenkacke. Was, 3 XP? Ey, da kommen hure viel Pfeil, Mann. Du musst noch so weit führen. Du mal ein bisschen so Leertasten drücken und so. Wow, ey. Was läuft mit denen hier? Blinken. Ist gut. Ja. Das ist gut. Dann schau ein bisschen besser, ey. Sorry, oder? Ja, nein, also bitte. Ich habe mega Abstand, ey. Und dass ich dann hure Kackgefühl kann ausweichen. Das ist wie Space Invaders. Ja, aber Psycho Space Invaders, ey. Oh, jetzt bist du Ja, Mann, fast ey, aber- gestorben. Sag einmal, wenn du dich heilst, Mann, dann komm ich in die Nähe, ey. Ja, ich habe dich jetzt geheilt. Nein, ich hab nichts bekommen, ich bin weit weg gewesen. Du hast geblinkt. Nein, Mann. Jetzt hast du bekommen. Jetzt hast du mich bekommen. Jetzt habe ich dich bekommen. Ja, voll. Jetzt wieder anders tausende, ey. Oh, fuck. Blinken. Oh, Blinken. oh, 1000 Pfeile. Ich kann jetzt gerade nicht mehr heilen, gell? Ich habe keine Mana mehr. Also, Das ist scheiße, Mann. Warte mal, ich kann wieder ein bisschen. Meine Klappen ist eingefroren. Also, geschlafen. Schon. Hey, du bist einfach nicht anders als einfach am Ausweichen. Hey. Das ist ja so, Mann. Nur viele Pfeile. Dieser Wichser, der gegangen ist, ist sicher gestorben, ne? Ist er gestorben? Hoffentlich ist er gestorben. Oder er ist vorgerannt und hat uns alle Eier aufgeschossen. Oder das, ja. Ja, eigentlich könntest du da sicher voll gechillt durchlaufen, ne? Keine Ahnung. Ja. Von Anfang an kein Ei anlängen, auch blinken. Hör auf stinken. Wow. Quest complete. Hat er es jetzt beendet, dieser Typ? Keine Ahnung, Mann. Du mal ein bisschen Leertaste drücken. Yeah, siehst du das, ey? Tschu, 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 tschu. Weißt du, ich natürlich auch. Blinken. Blinken. Ui. Ui. Was ist das von einer hässlichen? Käsliche. Hässlichen. Ein Käsliger. So. Es hat schon ein bisschen viel. Es hat schon einfach 1, 2 zu viel. So. Das ist so. Die verdammten Pfeile, ey. Ja, du rennst aber auch einfach rein, Mann. Sicher, ey. Du musst Action haben, da jetzt noch ein. Ja, ich und er. Was denn? Da jetzt noch ein. Ei, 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 da hinten ist ganz viel Ei. Hey, shit. Hey, das ist mühsam, Mann. Die Höhle ist mühsam. Anders. Du weißt schon, dass ich dir jetzt einfach schon etwa 13 Mal das Leben gerettet habe. Vergiss nicht mal, ohne mich schaffst du das nicht da hinten. Das ist eine andere Geschichte. Bei mir ist es gleich, wenn ich sterbe. Blinken. Oh. Blinke, stinke. Oh, fuck, fuck. Ja, ich kann nicht zu dir kommen. Ui. Oh Mann, ey. Yeah, endlich, ey. Hast du geschafft? Level 20? Nein, Level 1 aufgestiegen, Mann. Das gibt hure Level 1 aufgestiegen. Level 1 aufgestiegen. Es gibt viel zu wenig Punkte da. Das ist voll gacki. Ja, und es ist tödlich mühsam. Ja, das kommt noch dazu allem her. Was ist das, was? Was ist da denn? Ja, lies es auf. Nein, schau, du schnell. Healing Ichor. This full Ah, ist ein. Smelling Spider Ike Health. Plus 150 HP. Ah, das ist ja. Ah, das habe ich ja auch. Was ist das? Ah, das ist ein Trank, oder? Ich glaube schon. Ich habe es jetzt mal genommen. Warte, ich trinke. Ja, super. Das hat mir 150 Energie gegeben. Also ja, schon easy, aber. Ja, die, die mehr haben, die anderen sind 100. Ja, weißt schon. Da ist wieder eins, oder? Ja, jetzt wäre ich jetzt einfach ein bisschen grösser, Mann, aber es sind immer noch 100, oder was? Ja, dafür geben Was weiß. es mir Dings. Wie heisst das auch so? XP. Ja, Urgeil. wunderschön. Urschön, aber da vorne hat es wieder. Das ist so geil, wie du am Rumflitzen bist, ey. Tschu, tschu, tschu. Oh fuck. Shit, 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 shit. Blinken, blinken. Ja, komm zurück, komm zurück. Oh. Ist das jetzt ein bisschen knapp gewesen, glaube ich, ja? Nur ein bisschen. Ja, Oh, komm mit, Mann. Schau das an da vorne. Einfach grüne Huren Wichser, ey, überall. R-Taste. Blinken, bin weg, fuck. Oh, verdammt. Ja, und warum und wie komme ich jetzt da raus? Ey, ich hab 1030 Monster gekillt, Mann. Hure wenig. Gell? 8500 Schüsse. Ja, du musst jetzt das schaffen im Fall, du darfst nicht sterben. Weißt du das? Hör auf sterben, ich sterbe sicher nicht. Ha. Mein Steam ist gerade abgestürzt. Okay. Du bist jetzt raus, oder was? Steam reagiert nicht. Ist abgestürzt. Welchen Level hast du? 16. Ah, es geht wieder. Er hat sich erholt. 16. Ja. Welchen nimmst du jetzt oder kannst du jetzt nehmen? Ja, ich bin gerade am Starten, gerade schnell gucken. Hey, ich bin beim Boss. Ciao. Ja, aber ja, ich, oder? Jetzt habe ich den Ritter. Mit dem Ritter kann ich freischalten. Ich weiß gar nicht, kann ich da drin reinlaufen? Aha, das ist ja ein Spinnennetz. Ja, und wenn ich da reinlaufe, bin ich tot, oder was? Ich weiß. Was ist das für eine Hure? Ich glaube, ich treffe das Hurenviech schon, aber aha! Ich muss das Hurennetz kaputt machen. Falls das geht. Nein, es macht ja gar keinen Schaden. Ich weiß es nicht, irgendwie. Komm, warte jetzt mal. Da ist das Hure Dreckvieh. Ich weiß gar nicht, wie ich zu dem Hure Dreckviech herkomme. Oh mein, doch nicht schwierig, Mann. Ja, der Ritter ist ja voll die Verarschung, ey. Wieso? Der sich schießt 3 cm weit, ey. Willst du mich verarschen, Mann? Ja, dafür hat er vielleicht mag er hure viel verleiden, ne? Ja, aber das ist hure Scheiße. Ja, wie manche hast du jetzt freigeschaltet? Keine Ahnung, 5 oder so. 6. Okay. Aber das ist hure verschissen doch. Ich weiß nicht, ob ich den kaputt mache. Wegen? Ja, das hure Mongo-Viech, das ist behindert. Kannst du sich nicht killen, Mann? Ja, weißt du, das hat so ein weißes Netz um sich herum, oder? Ein riesengroßes. Und in der Mitte irgendwo ist die hure Drecksau. Aber ich weiss nicht, ob ich in das Netz hinein kann oder ob ich da gerade sterbe. Okay. Und ich wollte es ehrlich gesagt nicht ausprobieren, weil, ja. Ja, das ist ja so. Ja, scheiße, was willst du machen? Ich weiß es auch noch nicht so ganz genau. Ah, warte, jetzt bin ich gerade drinnen gewesen. Ah nein, ich werde in dem Fall einfach langsam. Oder? Nein, du scheiß Spinne. Ja, nein, jetzt muss ich mit dem Sieg bis Level 20 spielen, hey, da drehst du durch. Ich habe ihn gekillt. Ja, da geh ich ja über. Urgeil. Ja, eh, und das ist der noch. Wie heisst dieses Teil? Welches Teil? Was hast du für eine Klasse? Der Ritter. Wegen? Ja. Ich habe da irgendetwas Komisches. Nein, das ist nicht das. Ich mache jetzt nachher wollte ich Paladin und nachher wollte ich Trickster. Der Wichser! Der Wichser. So. Schnell müssen etwas schlucken. Bali. Ja, wie machen wir das so wegen dem Zusammenspielen und so? Ich weiss nicht, ich bin gerade in einer huere Piratenhöhle drin. Ach schon. Dreckskollege, oder was? Ja, sorry, es ist gerade aufgepoppt und ich bin reingekommen, Mann. Scheiße, nein, ehrlich jetzt. Ich bin schon beim letzten, Mann. Kill das ich schnell einmal. Die, Oder sie killt mich, hey, scheiße. Die, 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 die. Oh, was geht da oben wieder an? Ja, aber irgendwie ist der... Irgendwie sind eigentlich alle cool zum Spielen, wenn sie ein bisschen höheren Level haben, ne? Es kommt nicht auf ein Level drauf an, das Gefühl, Mann. Es kommt einfach die Waffe drauf an, die dabei ist. Ja, das sicher auch, ja. Der Level selber macht ja nicht viel aus, eigentlich. Ja, Maler wird schneller. Ja. Kann mehr aushalten und so. Und also die Waffe ist brutal, ja, die macht schon hure viel aus. Chance Die macht mega viel aus, Mann. Vorhin gehe ich einfach können mähen, ey. So, also ich bin wieder da, ich bin wieder am Anfang. Wo bist du? Ja, das interessiert dich nicht, ja. Sorry, oder? Von was? Von dieser Höhle, oder was? Ja, also das Bild ist jetzt gerade schwarz. Ich weiß nicht, ob es irgendwie... Ja, es hat, glaube ich, irgendwie ein bisschen ein Problem und so. Ja, bei mir ist es auch länger gegangen vorhin. Das Auge, oder was ist jetzt das gewesen? Das finde ich auch. Ja, das Auge hat mich angegriffen. Ah, das Auge, Mann. Ja, irgend so etwas Kosmisches. Schräg. Es ist einfach Ja. schwarz, Mann, bei mir und unten dran läuft die hure Schrift: Connection failed, Connection, Connection failed, bla bla bla. Es ist schon wieder geschlossen. Ich hab's geschlottet. Kann das Ding auch sterben, oder wie ist das genau? Hey du. Hey, das ich kann nicht sterben da. Hure komisch. Was für ein. Ja, das ist ein komischer hure Boss oder was das ist? Okay. Jetzt tun wir schon das zweite auf das ich reinfetzen. Der wird immer geheilt, um 1000 Punkte wird der immer geheilt die ganze Zeit. So, hallo. 1000, Mann, das kannst du gar nicht killen, ey. Oh, irgendwie drei so hure Gestalten säcken immer rundum um den herum, immer im Kreis. Ich glaube, die tun den heilen. Wir können nicht auf die Sicher schießen. Ja, die tun sich selber eben auch noch heilen. Aha. Das ist blöd. Komm, schiess mal, ey. Ja, ich glaube, den musst du mit ein paar Leuten machen. Jetzt kommt noch einer. Oh, ein Auge hat mich wieder angegriffen. Hey, bist du noch... Hey, bist du angekommen, ey? Hey, ich bin im Game. Nein, schon zwei Augen. Also warte, ich komme zu dir, Mann. Wo bist du reingegangen? Ich bin nie reingegangen, ich bin rausgekommen dort. Also gehen wir hier einen rein. Also. In Ah, Golem. bist du jetzt bist im Hauptmenü, also im Haupt... In dieser Wurst, ja. Gehen wir in Golem. Also. In Golem. Jetzt bin ich mal gespannt, wie deine Hure aussieht. Piu, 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 piu. Geil! Ja, der sieht geil aus. Ja, voll. Wie der Kenny, Mann, in Grau. Der ist göttlich. Krasser Scheiß. Ja, laufst du voraus, oder? Musst schauen, Mann, schau das an. Voll Was? kindisch. Ja gut, das ist übel. Ja, du stirbst sicher ein paar Mal. Nein, nein. Da, fetter Sumo-Ringer, Mann. Fred, der Sumo-Ring. Ja, voll. Freddy! Hey, ich brauche ein neues Schwert, ey. Mann, Globi, du Wichser! Hast mir etwas geklaut, ey. Da Globi. Jetzt ist er raus. Ja, eh. Das wollte ich, Mann, wo der hat, ey. Schau dir riesen Pfeil an, ey. Sterwin! Da ist eins, das Schwert. Ah. Ja. Wie lange nehmen wir eigentlich schon? Ich habe es jetzt eben auch gerade gedacht. Das Let's Play sinnlos. Könnte man eigentlich bald schon beenden. Hä? Let's Play sinnlos. Let's sinnlos Play. Let's Sin Play los. Let Play sinnlos Let's Play. Sinnlos Let's Play, das klingt besser. Sinnlos Let's Play, ja, das klingt gut. Ja, voll. Ja. Ja, aber es ist lustig und es macht süchtig und es ist einfach, die Zeit geht vorbei wie. Ja, also man vergisst es wirklich. Es ist sehr empfehlenswert. Also zum Zuschauen, sehr wahrscheinlich schaut jetzt niemand mehr zu, aber Wahrscheinlich, ja. Das ist ja so. Die paar, die durchgehalten haben, ey, Respekt. Mann, ihr seid geile Sachen, ey. Voll, ey. Ja, also, vielleicht sehen wir uns wieder bei einem anderen sinnlos Let's Play oder was auch immer. Let's sinnlos Let's Play. Sinnlos. Let's sinnlos Play, Let's Play, Send, Play los. Send Play, Send Play. Send Play. Und ja. Die, was eben, danke an die, die es durchgehalten haben. Ja, voll. Okay, also, Also, bis dann. Ciao. Ciao.